Vorfreude im Theater Schon die Spannung vorher ist, eine Wonne, ganz gewiss. Schön geputzt kommt's Publikum und sucht nach seinem Platz herum. Immer voller während der Reihen, gehen er passt mehr zwischennein. Dicht gedrängt guckt Gopp an Gopp, munter vom Olympischen Top. Hoi, sie bimmeln's erste Mal. Schon holt ausm Futteral mancher jetzt sein Obernglas. Wer geht's hat, der lässt den Spaß. Hinterm Vorhang wird gestrickt, damit nachher alles klickt. Festgemacht werdende Kulissen, die uns Illusionen geben müssen. Zweitens Klingelzeichen dehnt und mein linker Nachbar mehnt, wollen sie auch mal's Programm? Also lesen muss ich zusammen. Eine Dame, schräg vor mir, pickelt aus ein Stück Papier. Ein Bonpong und labt sich dran. Da geht's dritte Bimmeln an. Alle Dieren werden zugeklingt, bloß ein Lämmchen schwach noch blinkt. Gleich kriegt die Geduld ihren Lohn. Guck, der Vorhang wackelt schon. Die Geduld die Geduld sind ja und Looken in den Garten. Bitte hatten wir aus demOD- und beachteten. Vielen Dank.